Hier ist mal ein Waldbrand mit der Fackel aus. Du weißt, was ich meine. Hier sind Schweinchen. Zünd sein Haus an. Sein Haus brennt gar nicht. Sie haben keine Ahnung. Hallo? Sie haben keine Ahnung. Sie sind eine Wahrheit. Sie wissen, was ich warst. Sie haben einen Mann. Sie haben einen Mann. Sie haben einen Mann. Es ist wirklich so großartig. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Scheiße, so lange habe ich nicht mehr gelacht, seit Wanderkopf. Oh, fuck. Ich verlasse nur so gut der Mix aus den Flammen in seiner Wohnung. Und dann hat man die ganze Zeit doch höchst Geschrei gehabt. Ah, uh, uh, ah. Ich hatte...